Glaubst du, dass nur Männer schnarchen? Auch Frauen schnarchen und viele merken es nicht einmal, weil sie oft nicht so laut schnarchen wie Männer. Stattdessen glauben viele jahrelang, dass Müdigkeit, Kopfschmerzen oder häufiges Aufwachen in der Nacht einfach nur mit Stress oder den Wechseljahren zusammenhängt. Tatsächlich steigt nach den Wechseljahren das Risiko für Schnarchen und schlafbezogene Atemstörungen deutlich an. Wenn wir endlich aufhören, alles auf Stress zu schieben, stellen wir uns die richtige Frage: Schlafe ich wirklich erholsam oder schlafe ich einfach nur? Schreib Frau in die Kommentare und ich schicke dir eine Liste mit Anzeichen, die viele Frauen im Schlaf übersehen.